Hallo zusammen, willkommen zu unserem Knowledge Shortcut. Ich erkläre mal kurz. Heute sprechen wir über die Kernprozesse im Unternehmen. Wenn wir auf ein Unternehmen schauen, dann haben wir im Wesentlichen 3 Kernprozesse, die einen unterschiedlichen Charakter haben, und das ist auch der Sinn, warum wir uns darüber unterhalten. Einmal technologische Prozesse für Produkte und Produktion, also hier wird die Innovation entwickelt, die neuen Produkte. Auf der anderen Seite haben wir kaufmännische Prozesse für Logistik und Materialwirtschaft. Hier wird der Auftrag durchgeschleust, hier wird die Finanzen verrechnet, pipapo. Und dazu gibt es noch die ganzen Begleitprozesse, die uns mal egal sein sollen. Interessant ist mal drauf zu schauen, welchen Charakter denn diese Prozesse haben. Wir schauen also auf den Prozesscharakter. Wir sehen, der blaue Prozess hier, der technologische Prozess, ist vom Charakter her kreativ, innovativ, flexibel und kooperativ, wohingegen der rote, der kaufmännische Prozess, formal, strikt und sequenziell ist. Warum ist das wichtig? Weil hinter den beiden Prozessen stecken auch 2 Kernsysteme, einmal PLM hinter dem innovativen Prozess und einmal ERP hinter dem formalen Prozess. Jetzt ist im Mittelstand häufig, ich sage mal Mode oder gang und gäbe zu sagen, ach, im ERP, da können wir jetzt auch noch ein bisschen PLM machen. Das ist an sich falsch, weil es die Innovation behindert, weil alles wie ERP tickt, und das werden wir in manchen Knowledge Shortcuts auch noch ein bisschen tiefer legen. ERP tickt formal, strikt und sequenziell, dazu ist das System da. So. Innovation, dazu müssen wir aber schnell sein und flexibel und entsprechend neue Ideen haben. Ich kenne Unternehmen zum Beispiel, die müssen, um 3 Schrauben zu bestellen, weil sie ihren kreativen Prozess im SAP abbilden, 3 Angebote einholen, und zum Schluss macht das aber keinen Sinn, da kaufen sie die Schrauben von ihrem eigenen Geld. Das ist ja vielleicht nicht unbedingt, was man haben möchte. Aber das ist wichtig zu verstehen. Erstens, was sind die Kernprozesse, über die werden wir ja immer wieder sprechen. Und zweitens, wo bilden wir sie ab? Also Kernprozesse, einmal die Produktentstehung, Entwicklung neuer Produkte, einmal die Auftragsabwicklung. Soweit unser erster Knowledge Shortcut für heute. Vielen Dank.